Ja, hallo. Als ich die Idee hatte für dieses Video, da stand eigentlich von vornherein fest, dass auch ein Lied von Reinhard May darin vorkommen soll. Aus aktuellem Anlass ist jetzt noch ein zweites Lied von Reinhard May dazugekommen. Eigentlich wollte ich mit einem Text anfangen. Ich fange mit diesem Lied an. Kinder werden als Riesen geboren, doch mit jedem Tag, der dann erwacht, geht ein Stück von ihrer Kraft verloren. Tun wir etwas, das sie kleiner macht. Kinder versetzen so lange Berge, bis der Teufelskreis beginnt, bis sie wie wir erwachsene Zwerge endlich so klein wie wir Großen sind. Du bist ein Riese, Max, sollst immer einer sein. Großes Herz und großer Mut und nur zur Tarnung nach außen klein. Du bist ein Riese, Max, mit deiner Fantasie. Auf deinen Flügeln aus Gedanken kriegen sie dich nie. Freiheit ist für dich durch nichts ersetzbar, Widerspruch ist dein kostbarstes Gut. Liebe macht dich unverletzbar, wie ein Bart in Drachenblut. Doch was auf die Freigeistfresser lauern, eifersüchtig im Vorurteilsmief, ziehen Gräben und Erdenken Mauern und Schubladen wie Verliese so tief. Du bist ein Riese, Max, sollst immer einer sein. Großes Herz und großer Mut und nur zur Tarnung nach außen klein. Du bist ein Riese, Max, mit deiner Fantasie. Auf deinen Flügeln aus Gedanken kriegen sie dich nie. Macht könnte dich beugen, keinen Zwang wüsste ich, der dich einzäunt. Besiegen kann dich keiner, nur überzeugen, Max, ich wäre gern dein Freund. Wenn du morgen auf deinen Reisen siehst, wo die blaue Blume wächst und vielleicht den Stein der Weisen und das versunkene Atlantis entdeckst. Du bist ein Riese, Max, sollst immer einer sein. Großes Herz und großer Mut und nur zur Tarnung nach außen klein. Du bist ein Riese, Max, mit deiner Fantasie. Auf deinen Flügeln aus Gedanken kriegen sie dich. Ja, ich denke, für wen so ein Lied geschrieben wird, der wird immer ein Riese sein und bleiben, sein Leben lang und auch danach. Der Text, den ich eigentlich vortragen wollte und jetzt auch werde, der heißt, was ich dir sagen will. Ich weiß nicht deinen Namen und auch nicht, wie du mal heißt. Weiß nicht, wann du das Licht der Welt erblickst, doch ich möchte, dass du weißt. Hier sind ganz viele Menschen, die warten schon auf dich. Sie stricken oder kaufen Geschenke oder sie schreiben Gedichte, so wie ich. Manche machen sich und andere verrückt vor Sorgen, manche möchten dir gern ihre Sachen borgen, manche möchten ein Stück deines Wegs gern mit dir gehen und wir alle freuen uns riesig, dich bald mal zu sehen. Ich weiß nicht deinen Namen und auch nicht, wie du mal heißt, weiß nicht, wann du das Licht der Welt erblickst, doch ich möchte, dass du weißt. Ich werde wohl nicht dein offizieller Patenonkel sein, doch eins kannst du mir glauben, du bist hier nie allein.
Es gibt immer Menschen, die gern bei dir sind, manchmal um dich herum, manchmal verstreut wie der Wind. Jeder Tag auf dieser Welt ist ein Geschenk, nur manchmal ist er schlecht verpackt. Lass dich nicht irritieren vom glitzernden Geschenkpapier, sondern schau nach, was er dir wirklich zu bieten hat. Ich weiß nicht deinen Namen und auch nicht, wie du mal heißt, weiß nicht, wann du das Licht der Welt erblickst. Hier ist immer jemand, der dir Trost, Zuflucht und Zuspruch gibt. Hier ist immer jemand, der dich, wie du bist, liebt. Deine Eltern werden dir Wurzeln in die eine und Flügel in die andere Hand geben. Und wenn sie das nicht tun, dann können sie von mir was erleben. Zwei Dinge noch zum Schluss, denn sie sind wahr. Man sieht nur mit dem Herzen gut, das Wesentliche ist für die Augen unsichtbar. Das war das Geheimnis vom Fuchs, nun verrate ich dir meins. Hör nie auf, an Wunder zu glauben, denn du bist selber eins. Ja, das soll mein Geschenk sein an dich. Und ich habe lange überlegt, was ich dir als erstes schenke. Ob ich auch anfange zu stricken oder dir einen Kuchen backe oder so. Aber ich denke, wenn du mal genauso Facebook-affin wirst wie dein Vater, dann ist vielleicht ein Post auf Facebook auch ein schönes Geschenk. Und deshalb dieses Gedicht für dich. Und das nächste Lied ist zwar nicht von mir, aber singen tue ich es auch für dich. Menschenjunge, dies ist dein Planet. Hier ist dein Bestimmungsort, kleines Paket. Freundliches Bünde, willkommen herein. Möge das Leben hier gut zu dir sein. Mögest du all das erfahren und all das erleben, was erlebenswert und was im Leben wichtig ist. Möge es noch Wiesen und Bäume und Maikäfer geben, wenn du im Maikäfer-Sammelalter bist. Mögen noch allzeit Nägel murmeln, Strippe und Litz, Kleister, Brause, Pulver, Buntstifte und Feuerstein, Schraubenzieher, Isolierband, Knete und Lakritze. Reichlich in deinen Hosentaschen vorrätig sein. Menschenjunges, dies ist dein Planet. Hier ist dein Bestimmungsort, kleines Paket. Freundliches Bünde, willkommen herein. Möge das Leben hier gut zu dir sein. Und eines Tags kommt der Tag, da sitze ich beklommen, ratlos vor den Schularbeiten, die man dir aufgab. Werde deine Rechenaufgaben nicht rausbekommen, und der Aufsatz, den ich dir geschrieben hab, wird dich, wenn du sehr viel Glück hast, vor einer Sechs bewahren. Aber als Entschädigung dafür werd ich mit dir Luftschlösser bauen, Ukulele spielen und Doppeldecker fahren. Und zeig dir den Umgang mit Bleistift und Papier. Menschenjunges, dies ist dein Planet. Hier ist dein Bestimmungsort, kleines Paket. Freundliches Bünde, willkommen herein. Möge das Leben hier gut zu dir sein. Möge dir von dem, was du dir vornimmst, viel gelingen. Sei zufrieden, wenn's gelingt und ohne Übermut. Versuch deine Welt ein kleines Stück voranzubringen. Sei so gut, es geht zu deinen Menschenbrüdern gut. Tja, dann wünsch ich dir, dass ich ein guter Patenonkel werde. Dass du Freunde findest, die dich lieben und dass du Spaß hast an dem großen Abenteuer auf der Erde. Hals- und Beinbruch, da kommt was auf dich zu. Menschenjunges, dies ist dein Planet. Hier ist dein Bestimmungsort, kleines Paket. Freundliches Bünde, willkommen herein. Möge das Leben hier gut zu dir sein. Ja,
Bestimmt kennt ihr das Gefühl, dass der Kopf in die eine Richtung will und das Herz in die andere. Und das war bei mir auch sehr lange Zeit so. Und ich bin froh, dass meistens mein Herz doch dann die Oberhand gewonnen hat. Aber im Moment stellt sich bei mir diese Frage überhaupt nicht, weil Kopf und Herz genau in dieselbe Richtung wollen. Und das ist ein sehr schönes Gefühl. Und davon handelt der nächste Text. Und der heißt auch, was ich dir sagen will. Kann natürlich zu Verwechslung führen, aber vielleicht heißt er auch irgendwann mal anders. Meine Ohren wollen dich hören, meine Augen wollen dich sehen, mein Herz will deins berühren und mein Verstand will dich verstehen. Meine Nase will dich riechen, meine Finger wollen dich fühlen, meine Stimme will singen für dich, meine Hände wollen Gitarre für dich spülen. Mein Lächeln will von dir geweckt werden, zum Beispiel wenn du etwas Lustiges sagst. Meine Stirn will von dir geküsst werden und mein Befinden wünscht sich, dass du nach ihm fragst. Meine Ohren wollen dich hören, meine Augen wollen dich sehen, mein Herz will deins berühren und mein Verstand will dich verstehen. Meine Hand will deine halten, meine Füße wollen zu dir marschieren, ich möchte mit deinen Worten jonglieren und dich mit Küssen bombardieren. Meine Empathie will sich mit dir freuen, wenn du lachst, zum Beispiel wenn du Fotos machst. Ich will mich mit dir im Schlafsack verschanzen und meine Zunge wird gern mal mit deiner tanzen. Meine Ohren wollen dich hören, meine Augen wollen dich sehen, mein Herz will deins berühren und mein Verstand will dich verstehen. Ich mag deine Gedanken und wünsche mir, dass sie sich einmal um mich drehen. Und keiner von ihnen ist zu viel, denn jeder einzelne ist schön. Und wenn du einen deiner Gedanken nicht schön findest, dann zeig ihn doch mir und ich werde ihn für dich drehen. So lang, bis du die Schokoladenseite entdeckst, so lang, bis wir beide das Gute darin sehen. Und wenn du deine Gedanken zu viel findest, wenn sie dir den Schlaf rauben, dann gib sie doch mir. Ich passe auf sie auf, solange du schläfst und das kannst du mir glauben, ich hätte sie gerne bei mir. Meine Ohren wollen dich hören, meine Augen wollen dich sehen, mein Herz will deins berühren und mein Verstand will dich verstehen. Meine Worte wollen dich aufrufen, wenn du da sitzt und wartest und starrst auf die Wände. Ich will, dass nicht nur deine Worte mich berühren, sondern auch deine Hände. Ich will alles von dir wissen und vor allem will ich dich küssen. Meine Liebe möchte dich befreien. Meine Stimme möchte reden und singen und zur Not auch schreien, damit du erkennst, dass du einen Sinn ergibst, denn der größte Glückspilz ist der, den du liebst. Meine Ohren wollen dich hören, meine Augen wollen dich sehen, mein Herz will deins berühren und mein Verstand will dich verstehen. Das alles spielt eigentlich gar keine Rolle, denn die Frage muss lauten, wo du wolle. Das alles sind meine Gedanken, Wünsche und Träume, die will ich nicht in dich hineinprojizieren. Die Frage ist, was macht dich glücklich? Wenn ich mutig bin, werde ich versuchen, das auszuprobieren. Meine Ohren wollen dich hören, meine Augen wollen dich sehen, mein Herz will deins berühren und mein Verstand will dich verstehen. Und da ist diese Stimme, die sagt, ich soll mich mit leichter zu kriegendem Begnügen mir den Spatz in der Hand schönreden und mich mit ihm vergnügen. Die sagt, ich soll aufhören, Luftschlösser zu bauen, doch kann ich der Stimme denn wirklich trauen? Finden die Worte den Weg wohl zu dir? Es gibt einen Menschen, der fest daran glaubt, und doch nagt dieser Zweifel ständig an mir. Hörst du mich überhaupt? Doch meine Ohren und Augen, mein Herz und Verstand, alle sagen, es gibt dich. Vielleicht bist du ja die Möwe, auf die ich warte, oder der Sittich, die Meerjungfrau. Vielleicht bist du dieser Mensch für mich. Das nächste und auch letzte Lied, das hat mich entdeckt in einem Taxi in Hannover. Und ich habe schon überlegt, ob ich dem Taxifahrer sage, er soll noch mal eine Ehrenrunde drehen, damit ich das Lied zu Ende hören kann, weil es mir sehr gefallen hat. Aber es gibt ja Internet und Google und so konnte ich ein paar Tage später mir das Lied von den Broilers schon kaufen. Und möchte es jetzt einmal selber singen. Ihr kennt euch nicht, ihr trefft den gleichen Ton.
dieselben Lieder zum selben Mond. Ein Lebenslauf und die gleichen Ziele, derselbe Traum, gleiche Gefühle. Falls überhaupt irgendjemand hier bis zu Ende zugehört hat, dann bedanke ich mich fürs Zuhören, wünsche mir noch einen schönen Geburtstag und euch alles Gute.